mehr. Oh. Am Schluss noch einer hier, oder was? Ja, rechts neben mir ist einer, ich weiß nicht, der fliegt aber woanders hin. Einer ist weit über mir. Geh unten ins Haus rein. Ja, der dreht wieder ab, der links. Ja, jetzt kommt er wieder. Aber der geht zum Long Chicken, glaub ich. Und da ist schon wieder nix. Oben ist einer. Oben am Dach ist einer. Der haut sich rein. Ich hab auch nix. Jetzt wird er gleich kommen. Wo ist der? Oben, der hat sich. Aber ich hab Pistolen. Haut ab. Hast du schon? Noch. Hab ihn schon. Ausgenockt auf jeden Fall. Bist du im Haus? Ja, erster Stock. Warte, da wird der zweite kommen. Ich bleib hier draußen dabei. Ja, alles liegen lassen vor lauter Hektik. Aber der hat einen Haufen Zeug gehabt. Das gibt's ja nicht. Aber da ist noch einer da, gell? Hast du schon alles gelootet, oder was? Ich hab kein Sturmgewehr, gar nichts. Wart. Da. Her. Der Depp haut ab, obwohl er Waffen hat ohne Ende. Komisch. Sagst du, warte, ich leg der Munischild her. Ja, schnell. Sorry, da. Sind jetzt die Pisser? Ah, da vorne laufen sie. Ich seh. Wo? Ganz vorn beim Big Mac. Ich weiß nicht, ob sie kommen. Oder haben sie abgehauen? Oder auch nicht. Lootet ma mal durch da. Ah, jetzt laufen sie vorne am Long Chicken. Ja, ich hab schon gesehen. Nein, jetzt glaub ich, hauen sie ab. Gehen wir mal runter, oder was? Mal vier, ja. Ja, vielleicht. Ich glaub, ja, die haben abgehauen. Da ist noch Kisten drin, schau hin. Wo? Ja, wo ist der? Ich geh da rein. Weiß nicht, ob da schon einer war. Grüner Slurpee wieder. Ja, blaue Pistolen. Ein anderer Slurpee nochmal. Brauchst du einen Slurpee oder was? Ja. Hau dann du erst eine. Du hast auch noch keinen. Ja, ich hab voll. Voll Slurpee. Ist nicht voll. Na, freilich, gleich, wart, wart. Ja, jetzt. Ja, du, jetzt hab ich grad noch kleine. Ach, das hab ich jetzt wieder. Die nehmen wir mit. Auf jeden Fall werden die auf uns warten. Fünf kleine Slurpee hab ich jetzt. Passt. Beim Tracker ist ja kein Mun, nix. Lauft mal los, oder? Ja. Schon wieder so weit. Warte, ich glaub, ich hab's gesehen. Hier irgendwas. Ah. Da oben auf dem freien Hügel. Nein, das war nix. Dann werden sie das da auch schon gelootet haben, oder? Weil da oben, glaub ich, haben sie vorbei. Munitionskisten. Na, haben sie aufgemacht. 34 Holz diesmal grad. Nicht viel. Nein, nein, nein. Da war Tomato Town. Und schon wieder weiter. Ah, da ist er noch. Da ist er noch. Den voll im Visier gehabt. Lauft mir nochmal nach. Ist der oben, oder? Ja, der ist oben. Dann kommen wir. Warte mal, nicht, dass zwei. Der zweite noch gammelt da irgendwo. Ich seh ihn. Jawohl. Der war gleich down. Der war gleich down, der Bursch. Was hat er noch? Oh, eine blaue. Was hast denn du für eine? Ich hab gar nix bis jetzt, also. Wie gar nix? Ja, jetzt hab ich eine. Oh, ich muss die Dinge mitnehmen. Ach so, du hast gar nix. Lilane. Ja, passt. Aber die waren vorher, waren sie zu zweit, aber. Ja, aber bei den Container vorn hat schon einer aufgebaut, siehst du das? Pass auf, da wird jetzt gleich wieder was aufgeschwommen da, oder? Oh ja. Vom See her. Stimmt. Müsste man fast uns gleich da aufbauen dann. Vielleicht haben wir Zonenglück. Auf dem Berg oder was? Ja, schaut schon gelootet aus. Zumindest die auf. Dass da wieder einer campt herin. Aber rechts Zone, gell? Nicht, dass da noch rauskommen. Scheiß, gehen wir auf den Berg auf, oder? Wenn wir da schnell das Medipack noch. Groß. Zwei große Medipacks, fünf kleine Schildis. Das ist gut, Mann. Kommst du? Ja, ja. Ich bin schon hier. Dann müssen wir schon wieder so weit. Oh Mann. Ich muss mir jetzt ein Holz holen, weil ich nichts mehr hab. Ah, da nix. Wo lang? Da ist er. Was? Kannst du hier rutschen. Ah. Das hupft hinaus. Ja, aber weil ich Depp gehupft bin. Lass mal ein bisschen was abzogen. Da stehen wir eben so, dass man, wenn er hinten ist, dass wir einfach straight weglaufen müssen. Das gibt's nicht, oder? Da einer vorn, da vorne ist einer. Zwei. Siehst du das? Direkt vor dir, Alter. Bei der Hütte haben sie gerade raus. Unter dir. Na, da, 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 da. Ja, oh ja. Da laufen sie. Einer? Ich seh keinen. Beim Baum. Zwei. Ja. Achso. Ausgenockt, einer ist ausgenockt. Hi. Down, Hans. Da ist noch eine Kiste herum, die holen wir noch schnell. Ich geh zum Loot. Oh, wo haben wir jetzt wieder gar nicht gesehen? Da ist irgendwas Goldenes. Ich seh das goldene Scar, Alter. Schnapp dir die. Nimmst du die blaue? Logo! Nimmst du? Ja, ich bin schon unterwegs. Ich nimm die lilane Scar, oder was? Lilane Scar, Alter. Die nemm ich. Also auf geht's. Schuss hab ich ohne Ende. Die werden sich, 56, das passt dabei. Warte, ich hab 217. Wo rennst du hin? Wo rennst du hin? Ja, ich war Richtung Zone. Ich weiß nicht, ich hab mich verlaufen. Zone kommt schon, Alter. Soll ich dir gleich Schuss geben? Nein, Zone kommt, lauf mal zu, wir haben ja schon ein Stück, weißt. Ach fuck, ey, das langweilt mich. Jetzt waren wir gut ausgestattet, jetzt ist Zone da. Hast du Verbände? Ja, ich hab zwei ganze. Ich hab die goldene Scar, ich flipp aus. Ja, zwei ganze passt eh, hey. Ja, weißt du, wie lang das dauert, bis ich mir die, da muss ich mir bei 50 die Scheine haben. Du musst das früh genug nehmen einfach. Ich hab nur Verbände. Diesmal macht man's, Alter. 14 grad noch. Und die Dreckszone schon wieder. Ja, schau, dass du ein wenig zu mir kommst und ich ein wenig zu dir. Dass wir ein wenig zusammenkommen. Das, jetzt muss ich da drüben. Alter, ah, das war Loot Drop, oder? Gehen wir gleich rauf. Ich hab mir gleich einen Verband ein. Kannst mir auch gleich angeben, Moment. Schuss. Schau's dir an, schau's dir an. Leg deine aa hi, leg deine aa schnell hi. Ja. Schuss. So. Schuss wolltst du noch droppen. Ah ja, Schuss, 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 Schuss. Du meinst, da schießt er. Mittlere, gell? Yeah. Ja, feine Sach. Ich hab noch mehr. Fein. 135, das gelangt dabei. Das ist mir schon wieder so weit, oder? Hinten in unser Eck, ey, schau hi. Alter, mir müssen mal anders weit schon wieder. Ja, durch Ding durch und dann haben wir eh schon bei unseren Eck hinten, also. Sind grad noch acht, also. Ja, da können schon rumschimmeln. Holz. Lauf mal Richtung Holz, oder? Ja. Ich schau ein wenig rechts, du schaust ein wenig links. Ja, ja, Logo. Das ist ein Jump Pad. Das ist das ist ein Jump Pad. Nimm's mit, das brauchen wir. Nein, das steht schon da. Sollen wir jumpen, oder was? Weiß nicht, dann fallen wir halt voll auf. Nein, das bringt nix, wenn's am Boden liegt, Alter. Da kommst du nicht weit. Muss oben irgendwo oben jetzt sein. Ja, aber da waren wir jetzt halt schon hintergesegelt, verstehst? Nein, da kommst du nicht weit. Muss man da rauf, oder? Wie viel Steine hast du noch? Zwei. 30 Stahl und 178 Holz. Okay, ist auch nicht der Teufel. Jetzt, hä? Das ist bei uns hinten, ja krass. Alter, der ist noch nicht gelootet. Da ist noch Kisten auch, Alter. Dann gehen wir gleich hinter ins Eckerl, oder? Weil die kann jetzt ja nimmer recht viel woanders hinkommen. Alter, wo haben die? Hast du Schleppis oder was? Ja, einen großen. Gehen wir gleich ganz hinten da in den Berg rauf, oder? Ja, freilich. Wart noch, wart noch. Ah, noch Eisen, Stein bei, ich hab 85 Steine, aber recht viel mehr hab ich auch nicht. Ah, da baut sich schon einer auf, da sind schon zwei oben. Die müssen wir angreifen, das hilft nicht. Jetzt geh, geh. Ah. Was? Also. Geh rein, dann machen wir die noch. Ich mach eine, warte, ich baue da immer noch eine. Aber müssen wir hinter uns auch schauen, ey. Ich baue mal hinter mir zwei. Ich schießt eh schon einer auf die. Oder auf mich. Hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns! Einer ist down. Der zweite ist down. Sechs Leute noch. Die da oben, die nerven mich. Aber die schießen jetzt runter, pass auf, die schauen gerade runter. Läuft mal so, oder was? Ich hab 477 Schuss. Ja, wir haben ihn in der Zone, Alter. Bist du rausgegangen? Ich geh nicht raus. Die snipern auf hinter. Snipern schon. Auf die, oder was? Alter, gehen wir rechts. Oder wir müssen mal genau da, wo die hin haben, müssen bei mir hin. Haben die irgendwie einen Granatwerfer gehabt? Schießt einer bei uns zusammen. Ich hab einen abgezogen. Ich muss mal schnell Mun holen hinten. Hilft nix. Wow! Was ist jetzt? Jetzt hat er mich gesniped, der Wichser. Bist du down? Nein. Sind aber noch am Weg, gell? Wo bist denn du eigentlich? Ich bin hinten neben dir irgendwo. Was? Alter, wir müssen mal raus. Ja, wo möchtest du denn hin? Wo möchtest du das denn machen? Ja, wir müssen mit Zone, oder? Möchtest du einfach laufen? Hin, wo die haben. Die springen. Ich hab bloß noch 60 Schuss. Wie viel Schuss hast denn du? 354, komm zu mir rüber. Tu mir her, tu mir her, ich bin neben dir. Stehst total frei, oder? Tu mir Schuss her und da müssen wir weiter, weil Zone. Okay. Ah, warte, das war das Verkehrte. Gleich verbaut, Alter. So, jetzt muss man weg. Warte, ich bau da mal was ein. Das geht nicht, scheiße. Geh da durch. Greifen wir so, oder? Ja, ich weiß net, aber net im Freien, Alter. Nein, da unter die Baam. Da schau her, da siehst, unter die Baam, da siehst net her. Was, die Sniper, Alter, die schießt schon. Ja, schon. Ey, ich hör net auf, ich hör net. Zone! Ah, Scheiße, fuck off! Meine Herren, die Drecks, die stehen ja noch super da oben, da wollt ma eigentlich mir hin. Ja? Kommst du noch irgendwie her? Lebst du noch? Ja, voll. Ich bin tot. Bau da was. Ja, wann dann? Okay, zu, net in die Zone rein. Ja, genau, bau noch ein Stückel, noch ein Stückel, Alter. Ja, ja. Bau noch weiter, bau noch weiter, dass die net treffen. Die müssen auch weg. Mit der Granatwerfer. Treffen die eh net. Schneeball. Ist schon wieder so weit. 35. Im Kopf einer. Mach Lohn. Sind noch zwei. Also, nein, ich lebe nicht mehr. Jetzt bauen sie sich um, jetzt hast du die Chance. Jetzt muss aufgegangen. Ja, die Schwanz, die gehen jetzt da auf. Ja, es ist grad noch, es glaub ich, ist grad noch einer, weil den anderen hab ich ausgenockt, um den hat er sich nicht mehr kümmern können. Ja. Oh. Der baut sich um. Du darfst ja vier bauen. Jawohl, jetzt fällt er runter, jetzt liegt er unten. Shit. Tschüss dir. Geh da unterm Berg rein. Geh da unterm Berg rein. Ich hab nix mehr. Fuck. Ich hab auch grad noch 43 Schuss. Jetzt schießt der andere. Ja, ja. Zeit. Hast du noch was zum Healen? Nein. Alter, wenn er den ausnockt, ich sag's dir, wenn's bloß noch drei haben, dann kannst du den anderen abschießen. Hoffentlich geht der andere nicht da zu mir um. Nein, die kämpfen. Ah, scheiße, jetzt war ich. Lauf hinten rundum, ja. Gibt Zone. Oder am Wald. Jetzt kommt Shotgun in Einsatz. Jetzt kommst dann du. Alter, jetzt musst du hin. Die haben gleich down. Da ist er! Schieß! Ja, ja! Jawohl, Alter! Boom, Alter! Sechs, so muss das machen. Du musst bloß warten, bis die Pisser fertig sind.